Auf dem Schlossberg hoch über Weinheim erhebt sich die Ruine der einst stattlichen Höhenburg Windeck. Zum Schutz der Besitzungen des Klosters Lorsch gründete Abt Benno um 1110 eine erste Burg. Er musste sie aber auf Einspruch des Propstes von Michelstadt, dem der Baugrund gehörte, wieder abbrechen. Ab 1125 baute Abt Dimo das Castrum Wienenheim wieder auf und entschädigte Michelstadt. Die meisten Gebäude der heutigen Ruinen stammen allerdings aus dem 14. Jahrhundert, nachdem die Burg in den Besitz des Pfalzgrafen gelangt war. Sie wurde um 1674 von den Franzosen zerstört und ist heute ein beliebtes Ausflugsziel mit Gastronomiebetrieb. Von Burg Windeck sind gleich zwei tragische Sagen überliefert, die von unglücklicher Liebe berichten. Einst verfolgte ein Ritter einen mächtigen Hirsch. Bei der Burg Windeck verlor er ihn aus den Augen. Müde von der Jagd ließ er sich an einem Burgtor nieder. Da ihn heftiger Durst quälte, sprach er: »Hätte ich doch nur einen Becher von dem köstlichen Wein, der noch im Burgkeller liegt.« Kaum hatte er diese Worte gesprochen, da trat auch schon eine weißgekleidete Jungfrau herzu und reichte ihm ein großes Trinkhorn mit edlem Wein. Süß und schwer rann er dem Ritter durch die Kehle. Dann fragte er sie nach ihrem Namen, doch sie war im nächsten Augenblick wieder verschwunden. Von der Stunde an konnte der Ritter keine Ruhe mehr finden. Immer wieder zog es ihn zur Burg Windeck zurück, wo er halb wahnsinnig nach der Geliebten rief und suchte. Eines Tages erschien ihm die rätselhafte Gestalt zum zweiten Mal. Diesmal aber mit traurigem Blick, der ihn warnen sollte. Aber der Ritter achtete nicht darauf und wollte sie umarmen. Plötzlich war er an allen Gliedern gelähmt. So empfing er ihren Kuss des Todes und sank entseelt zu Boden. Thank you.